Blizzard Entertainment. Ein Name wie Donnerhall. Warcraft, Diablo, Starcraft, World of Warcraft. Eine legendäre Spielschmiede, die jedem Gamer ein Begriff ist. Für manch einen von uns waren die Spiele prägend für einen ganzen Lebensabschnitt. So wie für mich. Ich habe meine Kindheit mit Warcraft verbracht und in meiner Jugend bis ins Erwachsenenalter WoW förmlich verschlungen. Ich war süchtig. Ich habe eine emotionale Bindung zum Namen Blizzard. Eine erste hochgezogene Augenbraue war die Verschmelzung von Activision mit zuvor genannten. Erste Kritik meinerseits musste ich üben, als die Kontroverse um den Hearthstone-Spieler Blitzchung im Internet explodierte und Blizz den chinesischen Overlords mit Anlauf und ohne Gleitgel in den Arsch gekrochen ist. Es folgten der Hashtag Boykott Blizzard sowie Proteste und Empörung im westlichen und östlichen Internet, soweit dies in Winnie Poohs Ching-Chong-Internet dank Great Firewall überhaupt möglich war. 2020 gab es dann Transentratsch in Shadowlands, aber nur für uns Westler. Da sind die Chinesen relativ basiert und sagen, nicht mit uns. Blizzard will schließlich Geld verdienen. China hat einen riesigen Markt für Spiele und ich kann es irgendwo verstehen. Mittlerweile habe ich jedoch einen Punkt erreicht, an dem ich als eingefleischter Fan nicht mal mehr bereit bin, für die nächste Erweiterung von WoW Geld zu bezahlen, weil mir die Firmenpolitik persönlich stinkt. Ein bisschen Hoffnung, alles würde sich zum Besseren wenden und Blizz zur Vernunft kommen, die hatte ich noch. Selbst Netflix hat doch gecheckt, dass Boko Haram viel fordert, aber in den seltensten Fällen ein zahlender Kunde ist. Selbst Netflix, verdammte Axt. Sogar die haben mittlerweile gepeilt, dass schwangere Männer und stark sexualisierte Kinder nicht das beste Verkaufsargument sind. Außer bei den üblichen Verdächtigen anscheinend, die mit Sicherheit auch die Indianerkommune für krass progressive Scheiße halten würden. Die ekelt mich an. Aber was macht Blizzard? Die outsmarten die Wokisten, indem sie ihre Bemühungen einfach verdoppeln. Im Englischen gibt es den Ausruf Doubling Down, um so ein Verhalten zu beschreiben. Ich würde sowas bei Verschwörungstheoretikern anwenden, ob des Trollpotenzials, welches sich da ergibt. Wenn einer kommt und meint, die Mondlandung ist ein Fake gewesen, dann antworte ich auf sowas mit: Ach, du glaubst noch an den Mond, du bist also einer von denen. Also was haben sie denn nun verbrochen, werdet ihr fragen. Sie haben eine Metrik erschaffen in Form eines firmeninternen Tools, um Charaktere nach ihrer Diversity und Wokeness zu beurteilen. Ich präsentiere euch die Diversity Space Method mit all den Dingen, die für wirklich gute Menschen an erster Stelle bei der Spieleentwicklung stehen sollten. Leider auch vor dem Spielspaß. Es geht um Kultur, Ethnizität, Alter, Fähigkeiten, das ist ein wenig diffus, ich selbst kann da nicht wirklich was von ableiten, was damit gemeint ist. Die ersten 3 Dinge sind aber selbsterklärend. Dann ganz wichtig noch Körperform, Geschlechtsidentität und sexuelle Orientierung. Ich wette, Hengamis Frontloch hat gerade gekribbelt, als ich das gesagt habe. Ja, aber so ist es. Der Grad körperlicher Verfettung, ausgedachter Geschlechter und wen der imaginäre Charakter gerne fickt oder von wem er sich gerne ficken lassen würde, geben entsprechend Punkte auf der Skala. Attribute wie schlank, kurvig, heterosexuell werden mit 0 Punkten abgestraft. Wieder der klassische Fall, eine Lösung für ein selbst aufgeworfenes Problem zu liefern. Wir wollen mehr Diversity. Was können wir nur tun? ESG-Score für Spieleentwickler? Großartige Idee, Shaniqua Vata Melondria. Geh doch mal zu Shaquanda Cool Adria in die Grafikabteilung, die soll mal was entwerfen. Im Anschluss haben alle die Black Power Faust gemacht, die ekligen weißen Mehrheitsbürgis wurden aus dem Keller gelassen und die durften der Transen-of-Color-Belegschaft von Blizzard als Reparationszahlung für die Sklaverei den Neopenis lutschen. Am Ende der Feierlichkeiten wurde ein Target in Brand gesteckt, geplündert und auf den verkohlenen Überresten die LG HDTV Plus Flagge gehisst. Alle haben vor Freude geweint. Es war ein feuriger, aber friedlicher Abend. Vor einem Jahr habe ich da noch vor mich hingewitzelt, dass wenn ein neues Spiel vorgestellt wird, wir sehen dann keine coolen Szenarien oder innovatives Gameplay, sondern als erstes erfahren wir, ob der Protagonist gern Schwänze lutscht und dass es zum Launch Day das Rainbow Skin Paket zusammen mit dem Eiermassage-Emoji auf Knien im Vorbestellerbonus gibt. Das, was bei Activision Blizzard aktuell passiert, sicher auch Dinge hinter den Kulissen, das ist reine Realsatire. Woker Wahnsinn, wie er sich über jeden verfügbaren Weg versucht auszubreiten, einem Geschwür ähnlich, in der Lebensrealität geistig gesund gebliebener Menschen Fuß zu fassen. Ohne es nochmal anzuschauen, glaube ich Folgendes in einem anderen meiner Videos so oder so ähnlich schon mal gesagt zu haben. Meine paar Schäkel, die sie nicht bekommen, die tun ihnen nicht weh, das weiß ich. Was aber bleibt mir anderes übrig, als mit meiner Brieftasche eine Stimme abzugeben? Jetzt ist zwar ein Jahr vergangen und ich mache keine Witze mehr darüber. Ein Wokist würde mutmaßen, da haben wir ihm das Maul gestopft, wir werden siegen, er hat aufgegeben oder irgend so ein Scheiß. Was aber passiert ist, dass ich etwas, was mir vorher egal, mit dem ich nicht mal das geringste Problem hatte, ich durch den von außen aufgebauten Druck nach dem Motto, du musst das jetzt gut finden, weil wir das sagen, dem begegne ich nur noch mit Ablehnung, Intoleranz und Abscheu. Hier wurde etwas künstlich herbeigeführt, um zu manipulieren. Fickt doch, wen ihr wollt. Liebt, wen ihr wollt. Lasst euch meinetwegen den Pimmel abhacken und eine blutige Axtwunde den Platz einnehmen, was vorher mal ein Penis war.
Aber hört doch auf, ein durchaus künstlerisches Medium, mit dem auch Kinder Kontakt haben, mit eurer plumpen Vielfaltspropaganda zu verunreinigen. Was Games angeht, wird hier das Pferd von hinten aufgezäumt. Wieder werden Checkboxen abgearbeitet, um der lauten Minderheit gerecht zu werden. Alles, was ein Spiel gut macht, weshalb es eine Core-Community hat, wird hinten angestellt. Battlefield 5, Battlefield 2042, Transen und Feminismus-Scheiß bei den Klassen und Operatoren. Last of Us Part 2. Pansexualität bei Ellie und Charakter Levi ist eine Transe. In einem apokalyptischen Szenario wohlgemerkt. Schon unglaubwürdig genug, dass bei akuter Lebensmittelknappheit Abby aussieht wie ein Ronnie Coleman-Verschnitt. In Remothered Broken Porcelain. Richard Felton als Transe und Celeste ist Queer-Gender. Ich weiß nicht mal, was das wirklich bedeutet. Absolut unnötig. Trägt nichts zum Spiel bei. Eichenfeld, mehrere lesbische, schwule und non-binäre Charaktere. Ist da auch ein Normaler mit bei? Liste sagt nein. Schaut euch die Kacke bei Wiki an. Ja, es gibt eine Wikipedia-Seite. Liste von Spielen mit Buchstabensalat-Charakteren. Ich sage nicht, dass es in allen Fällen unnötig ist. Man merkt aber schon sehr schnell, wo es der Story geschuldet ist und an welchen Stellen der Entwickler Virtues signalen wollte. Ich lasse mir ungern in den Arsch kriechen. Schon gar nicht, wenn ich nicht darum gebeten habe. Hoffentlich bewahrheitet sich auch hier Get Woke, Go Broke und Blizzard erlebt so schnell wie möglich seinen eigenen Netflix-Moment und sieht ein, wer Kohle reinbringt und wer nur rumheult, um sich zu empören. Ich habe dann mal fertig, das Poetry Slam Video ist in der Mache, das kommt wie versprochen demnächst. Macht es gut, bis zum nächsten Mal.